und gib deutlich mir Bescheid. Vergaß ich doch, was Vater dir zuvor gesagt. Auf welche Weise kamen wir dorthin? Ihr rastet ganz verfiehen, bakantischer Wut die Stadt. Dionysos war's, der uns verdarb. Nun seh ich klar. Der teure Leib des Sohns, wo ist er, Vater? Was ich mit Mühe aufgespürt, bring es hier. Ist es ein ganzes Glied zu Glied gefügt, wie es ziemt? Zum Ordnen blieb bei all den Suchen nicht die Zeit. Agaue sieht die auf der Bahre liegenden Körperteile. Agaue, o grausam arm zerstörter meines Sohnes Leib. Verhüllt ihr Haupt, Kadmos, zum Toten. Durch den mein Haus erneut sich sah, der du, mein Kind, hieltest mein Gebälk als meiner Tochter Sohn. Du warst hier in der Stadt geführt. Wage doch dem Greis kein Mensch ein Leid zu tun, erblickt er's nur, dein Haupt gebührend, hätte man ihn ja bestraft. Den Leib als Ganzes fügen, wie es nur möglich ist. O liebstes Antlitz, jugendliche Wange, sieh, ich hüll in diesen meinen Schleier ein dein Haupt, doch blutbefleckt, zerkratzt, die Glieder, wie soll ich, mit was für Tücher bergend, sie umhüllen dir? Und welche Hände werden dich bestatten, Kind? Dionysos erscheint in göttlicher Gestalt über dem Palast. Dionysos, ich sag es euch, ich, Dionysos, Sohn des Zeus, aus Semeles Schoß, ward, als ich meiner Heimat Theben mich genagt, für meinen Dienst sie zu gewinnen, übel von des Volkes Menge aufgenommen.
ich, der Gott, nicht wohl geziemend setzten sie die Worte. Nein, sie logen, dass ein Sterblicher mein Vater sei. Und nicht genug, dass sie mich so beleidigt und gekränkt. Ihr König Pentheus übertraf das noch. Durch Hohn, Gefängnis, sündhaft Reden, Drohung. Was nun das Volk einst dulden muss, verberg ich nicht. Vertrieben werden sie vom Feind aus ihrer Stadt. Wird in viele Staaten kommen und das Joch der Sklaverei sich beugen, die Unseligen als Gefangene tun. Mit den Schwestern musst fort aus der Stadt. Ihr müsst gottloser Freveltat Bestrafung auf euch nehmen und dürft niemals mehr die Vatererde wiedersehen. Denn von das nicht, wenn Mörder blieben bei dem Grab Gemordeter. Wo Cadmus noch für Leiden dulden muss, leg ich nun dar. Auch du, o Greis, musst weichen aus der Stadt und ziehen in weite Ferne ins Illyrerland. Dies künd ich, Dionysos, kein Sterblicher, nein, Zeus, entsprossen. Hättet ihr Besonnenheit gewählt, ihr wollt's nicht, dann hättet ihr den Sohn des Zeus zum Freund gewonnen und wärt glücklich nun. Eins muss man haben, entweder einen von Natur leichten Sinn oder einen durch Kunst und Wissen erleichterten Sinn.